Auf Blut und Leichen, Schutt und Qualm, Auf rostzerstampften Sommerhalm die Sonne schien. Es sank die Nacht, die Schlacht ist aus, Und mancher kehrte nicht nach Haus, einst von Collin. Ein Junker auch, ein Knabe noch, Der heut' das erste Pulverroch, er mußt dahin. Wie hoch er auch die Fahne schwank, Der Tod in seinen Arm ihn zwang, er mußt dahin. Ihm nahe lag ein frommes Buch, Das stets der Junker bei sich trug am Degenknauf. Ein Grenadier von Befern fand Den kleinen, erdbeschmutzten Band Und hob ihn auf. Und brachte heim mit schnellem Fuß Dem Vater diesen letzten Gruß, Der klang nicht froh. Es schrieb hinein die Zitterhand, Collin, Mein Sohn verscharrt im Sand, wer weiß wo. Und der gesungen dieses Lied, und der's liest, Im Leben zieht noch frisch und froh. Doch einst bin ich, und bist auch du, Verscharrt im Sand in ewiger Ruh, wer weiß wo. Ende von Wer weiß wo Gelesen von Karlsson Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain.